Ja, hallo zusammen und willkommen bei dem nächsten Part von meinem Let's Play. Wir haben Ragusa und wir haben Trouble mit Frankreich. Ja, darum haben wir gerade angefangen, noch weiter belagern. Da holen wir uns ein bisschen schützen. Da würde ich sagen, wir enden die Runde mal. Die nächste Runde kommen wir da in Mailand größere Mauern über. Das ist auch nicht so schlecht. Da könnten wir das nämlich noch nicht. Da auch nicht. Action. Sehen wir eigentlich mehr, ist auch cool. Wir sind auf Platz 4, das Byzanz ist sehr gut. Ortschaft wächst, Vilnius. Das ist sehr schön, da haben wir oben ein bisschen mehr Verteidigung. Wieso gescheitert schließlich am Kreuzzug, ich weiß, leider. Eben, Mailand haben das Zeug verbessert. Das ist super. Eine kleine Kille in Vilnius. Genau, tun wir noch so einen Priester ausbilden. Dann ja, einfach in Ragusa haben wir ein bisschen unser Zeug repariert. Wie sieht es da unten aus? Byzanz ist genug Fighten gegen die Türken. So. Euer Befehl? Ich glaube, Wohin soll es da gehen wir mal da rüber Soll ich da rüber. jemanden aufsuchen? Und gehen wir so rüber. So, Verlasse das Schiff. Du gehst wieder rein. Volle Segel. Ja, mein Herr. Das ist ein guter Typ. Ja. Sehr diplomatisch. Ja, Herr. Und du könntest einfach auch mal so da runtergehen. Unser Meisterspion da. Mein Herr. Der Tänzerin. So. Da kannst du echt nichts Gutes machen. Da könnte man ein bisschen etwas machen. Venedig. Ein bisschen. Warte mal, da, was ist das? Künstlerstudio Bonus. Ob ich das Kavalleriemiliz nehmen? Ich würde sagen, Kaufmannsbank bauen wir denn da. Wir sind ja voll da die Pro-Händlers, oder? Da belagern wir bitte ein bisschen. Vielleicht nochmal so einen. Nächste Runde. Ist das Frankreich? Ah, Schottland. Oh, was soll Schottland bei uns? Ich bringe Kunde von meinem Ja, Freund, voll easy. Edler Herr. Vielen Dank. Auf Wiedersehen. Wir freuen uns, euch bald wiederzusehen. Damit alle traden. Ein anderer hat die Siedlung erobert. Wer ist exkommuniziert aus Schottland? Okay. Papst hat eine sehr gute Beziehung. Super, super. Wer ruft mich da? Ja, mein Herr. Boom, weg mit dir. Greifen auf Feuerzeichen an. Tschüss. Ein wirklich Was Sizilien hat das eingenommen? Ja, sollen's. Setzen den Kurs, mein Herr. Ja, Von uns ist kein Schiff draufgegangen. eure Befehle. Nicht schlecht. Hey, wenn ich das gerade richtig sehe, tut gerade ein Pirat auch noch mit uns mitbelagern. Das finde ich recht chillig. Mein Herr, Du verdienst dich dumm und dämlich, das ist sehr schön. ja, Herr, Da jetzt nicht mehr. Was haben wir noch? So einen französischen. ich bin bereit zu handeln. Komm, den machen wir fertig. Gebt mir einen Namen und ich gebe Schade. euch ein Wort. Der Frieden hat Vorrang vor. Ja, Herr. Was, der Frieden hat Vorrang? Geht's noch? Könnt Ich irgendeinen bin anderen bereit zu reinnehmen? handeln. Vielleicht der da. Herr, 95%. wer soll geschäftliche Probleme. Wer sucht geschäftliche Probleme? Venedig! Was geht? Senkt eure Ein Waffenstillstand, ja, ich hätte aber gerne ein Handelsrecht mit dir. Region abtreten, Tripolis. Das ist Tripolis, das ist. Karteninformationen wollte ich noch. Da. Natürlich, ihr scheint sehr verständig. Du hast Tripolis eingenommen. So. Von mir aus. Weg blockiert. Blockiert den Hafen Toulouse. Das machen wir doch schon. Ja, Ah, Toulouse. Von mir aus. ja, mein Herr. Klick. Der Hafen ist blockiert. England, gute Beziehung. Mailand, Venedig, genau. Aha. Ja, da können wir nichts. Nein, nichts fortbilden. Ja, Du vielleicht. gebt mir einen Namen. Weg. Ich gebe euch sein Gold. Wie ihr wünscht. Sehr schön. Ihr Geschäft ist schon so gut wie in unserer Hand. Es Das ist geht 52, um aber viel voll der Geld, Pro. mein Herr. Das geben wir ab. Ich bin bereit. Ich werde erst wieder Zu dem mit da. euch sprechen, wenn mein König euch vertraut. Das macht er ja nicht. Wie ist eigentlich Ja, da unser ja. Typ? Wollt ihr Voll der jemanden Pro, oder? seines Handels Zack. berauben, Herr? Nieder mit ihrem Handel. Sehr schön. Ein paar Leute übernommen. Sind wir schon wieder bei 2000 oben. Machen wir da noch ein bisschen Handel. Werden voll da die Oberpros. Dann, was hat der alles da? Pff, der hat ja nichts. Der hat wirklich nichts. Befehle, edler Herr. Soll er mich angreifen? Frankreich. Willst du mit uns Geschäft oder was willst du genau? Bonjour. Waffenstillstand, das können wir schon machen. Du gibst mir einfach Marseille, da. Ich glaube Eben. nicht. Ich bete, dass dies nicht noch einmal passiert. Und Ungarn, was willst denn du von uns? Sorry. Seid gegrüßt. Bündnis und Ich bringe euch Karteninformationen voll easy. Eure Entscheidung. Ihr sprecht ehrenvoll, Freund. Lebt wohl. Mission erfolgreich, blockiert den Hafen. Wir haben 1000 Gulden bekommen. Immerhin. Mailand Kaufmann. Jetzt nehmen wir gerade da den Franzosen ein bisschen Geld weg. Ich bin bereit zu handeln. Wo ist der dumme Kaufmann? Der kann ja nicht so weit. Da oben. Herr, Voll easy. wer soll Weg! geschäftliche Probleme haben. Wir nehmen Ihnen die Grund. Was ist das für eine? Ja, Herr. Voll easy. Nächste Runde kommt der dran. Ich gebe euch sein Gold. Ja gut, ist der. Möchtet ihr neue Handelsstraßen errichten? Mein Gut, Herr. ist der. Ja, ein bisschen etwas. Ja, Herr. Gut, du gehst da ein bisschen trainieren. Handelsstraße. Nochmal Handel. Wir machen voll das Monopol. Du machst schon einen Händler kein. Ein bisschen mehr Schiffli da. Da unten, noch ein Markt. Dann der andere Typ ist da. Wollt ihr Nein, jetzt das ist mir uns zu heikel. eines Handels berauben, Herr? Aber da gehen wir handeln, sicher. Handel eingerichtet, gütiger Meister. Das wollte ich nicht. Hoher Steuersatz wollte ich auch nicht. So. Was will denn Polen von uns? So, alle Polen. Ich grüße euch in Nehmt an oder wir greifen an. Ihr Ja. seid nicht. Auf Wiedersehen. Der Papst ist tot. Annektierte Siedlung. Ja, pff. Papstwahl. Ungarn. Nein, unser Anführer ist tot. Schade. Der Bernardo ist gestorben. Nein. Und mit dem auch also. Wohin soll es gehen, Herr? Wie ihr wünscht. Mal sehen, ob wir etwas finden. Ich will nur hier, Oh, das ist aber auch gut. mein Herr. Oh nein, das ist jetzt dumm. Meine Herr? Wir laufen mal mit denen da. Aber. Ja, mein Herr? So. Selbstverständlich, mein Ist Herr. jetzt aber scheiße, dass unser Typ gestorben Ja, ist. Herr. Doof. Mein Herr, Fette gebt mir einen 40. Namen und ich bin bereit zu handeln. Das 40. ist dann nicht möglich, mein Herr. Herr, Komm, dann macht der wer fertig. soll Geschäftliche Ich bin bereit zu handeln. 20. Wollt ihr, mein Herr? Wie ihr wünscht. Ja, Herr. Gut, du gehst. 10. Ich könnte auch noch 10. Wahrscheinlich. Ich könnte mich mal so da anstellen. Beispiel speichern. Bei Frankreich tut sich etwas da oben. Edler Herr? Holen wir sich einen Rösser da. Aha. Super, super, super. Finanzieller Dealer da. Dann, wir bräuchten ein bisschen mehr Kommandeure. Sehe ich gerade. Auf jeden Fall da bräuchten wir noch so eins. Und da unten haben wir nichts im Moment. Komm. Alles schön vorbilden. Was könnte man unten? Nicht so viel. Wohin soll es gehen, Herr? Ist mir Ja, eine super. Ehre. Da oben genau. Was haben wir da eigentlich? Hallo, ein Kardinal? Nein, ein Ja, Priester. mein Herr. Sehr gut, mein Aber- Herr. Das müsste man machen, das. So. Vielleicht noch ein bisschen Wachstum wäre nicht schlecht. Und wir werden angegriffen. Was willst du von uns, Frankreich? Was? Das tun wir natürlich selber befehligen. Und mit unserer Kavallerie schlagen wir Frankreich in die Flucht. Was jetzt noch nie gestartet. Die anderen sind oben. Also Dann starten wir sicher nicht da unten, hallo? Vielleicht da so. Erwarten wir sie so mit unseren Kavalleristen vielleicht nicht gerade beim Baum, sondern so etwa. Einfach so. Du bist so Beihilfe da. Also der General steht auch ein bisschen da oben. Ihr steht so an. Und ihr schiesst wahrscheinlich so rein. Du kommst da durch. Schlacht starten. Komm, die machen wir schnell fertig. Was haben wir da vorne alles? Funktioniert wieder. Wieder geht's. Was machen die Affen genau? Ihr reitet so schnell wie möglich zurück. Nicht bevor wir mehr sterben da. Super. Ihr seid am Säckeln, das ist sehr gut. Ihr könntet euch mal da oben bewegen, gefolgt von denen. Und ihr schiesst da, wenn ihr könnt. Was haben wir da alles? Hey, das ist nichts. Da reiten wir noch mit dem General rein. Da können wir gerade da rein reiten und da können wir gerade da rein reiten. So. Dann, unsere lieben Bogenschützen könnten sich so aufstellen. Ah. Sehr schön. Das heisst, sie hauen wahrscheinlich gerade ab. So. Weg. Sind das solche Speerträger? Boah. Warum greife ich die nicht an eigentlich? Oh. Die ja, die haut ab. Und da bei mir? Die sind ja auch weg. Kavallerie, super, super. Da rein. Da rein. Komm an, mach. Da rein. Da rein. Ihr haut ab. Ihr habt eure Schuldigkeit da im Moment. Weg. Schöne. Jetzt reiten wir noch da ein bisschen rein. Ihr rennt so rum. Ihr kommt so rum. Nein. Da noch. Da noch. Da noch. Da noch. Da noch. So. Ich bin fast beim Sterben. Sehr schön. Genau, folgt ihr mal. Zack und weg. Ah, ich kann gerade die verfolgen. Die könnt euch mal so ein bisschen aufstellen. Du gehst mal so drauf. Ey, ist chillig, das ist schon Erfahrung endlich. So. So. Unser Feind hat nicht mehr den Mumm zu kämpfen. Wir müssen unseren Vorteil nutzen. Ihr könntet eigentlich bei denen da. Was kommt da schon? Komm. Weißt du, da fetzen wir voll drauf. Der Part wäre eigentlich fertig, aber wir müssen ihn, glaube ich, ein bisschen verlängern. Mal Schauen wir. So aus ihrer Perspektive. Oh. Drei. Ich könnte auch noch. Was ist das genau, was kommt da? Ah, hier. Oh. Die gehen gerade weg, gehen weg, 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 weg. Ihr geht auf die Seite. Ihr geht auf die andere Seite. Sehr schön, sehr schön. Wer haben wir da? Ihr haut auch noch schnell ab. Es ist unklug, den Tag vor dem Abend zu loben. Aber unsere Männer nur noch die Hälfte der Feind der Allmächtigen. Schlacht fortsetzen. Alle auf die, komm. Die machen wir fertig. Schöne. Jetzt sind eben die gut, gell? Ja, unsere Reiter haben ein bisschen Erfahrung gesammelt, das ist nicht schlecht. Unser Typ da auch. Wir halten auf einer Schlacht. Schön, wir haben nur 100 Leute verloren und sie 1000. Wir haben eine Kavallerie gehabt, also hallo. Das heißt, Lösegeld, sich ein bisschen Siedlung ausrauben und das ist richtig vergrößert. Sehr schön. Hätten wir... Nein. Herr, wer soll geschäftliche Probleme haben? Du. Es geht um viel Geld. Rundenbericht. Wir sind auf Platz 1. Chillig. Wir haben genau das rekrutiert. Das da. Markt. Vorbild, Vorbild, vorbildet. Sehr schön. Spanien hat Schottland den Krieg erklärt. Okay. Frankreich ist der... Nicht Missionar, wie heisst er? Kardinal gestorben. Da machen wir mal Mine. Und da... Vielleicht das da nochmal. Genau, da haben wir gleich eine Kaufbank. Französischer Attentäter. Das ist wiederum nicht so ideal. Scheiße. Kein so einen coolen Attentäter. Da müssen wir da unbedingt das Bordell bauen. Ich will nicht, dass der mein Typ da noch. Mein Herr. Oder der kaputt macht. Ja, mein Herr. Du kannst gar noch ein bisschen Geld verdienen. Handel eingerichtet, gütiger Meister. Vielleicht mein Herr, da verdienst du noch ein bisschen mehr. Bin unterwegs. Ja. Es geht um viel Geld. Ich bin bereit zu handeln. Ich beeile mich. Bin unterwegs. Eröffne eine. So, jetzt mal schauen, ob der komische Typ von Frankreich zu einem Frieden bereit wäre. Dann soll er mich doch ruhig angreifen. Also. Das ist unten einfach eingenommen, okay. Von mir aus. Dann haben wir das da so. Machen wir noch eine Runde und dann beenden wir den Part. Ja, das habe ich geahnt. Meine überlebt es nicht. Nein. Die hat keine Chance gegen mich. Oh doch, gegen den schon, scheiße. Aber er überlebt es nicht. Ja. Neuer Typ immerhin, in Venedig. Ja, konfisziert, ich weiß. Betrug, Heiliges Römisches Reich. Die haben mir ihre Krieg erklärt. Also Leute, dann könnt ihr euch auf ganz harte Sachen freuen. Das Heilige Römische Reich hat mir den Krieg erklärt. Wir haben es einfach umgestellt, aber ist gleich. Das heisst, wir sind im Krieg. Den machen wir fertig. 14, du kommst gerade wieder zurück. Wir verdienen zwar nicht mehr so viel Geld, wie auch schon. Jetzt wäre es natürlich super, wenn wir gerade könnten. Mit Frankreich oder so Frieden machen. Ja, Herr. Und du musst da runtergehen für unsere Ostarmee oder was auch immer ist. Seid gegrüßt. Jetzt willst du nicht im Ernst mich da angreifen, gell? Es würde ich dann nämlich nicht wirklich anraten. Mit da 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zu viele Truppen da unten. So. Mailand. Du bist ein neutral, ist das Reichsflottenverband. Tschüss. Die Bälle können wir auch noch fertig. Ah. Oh. Erfolgreiche Übernahme. Super, super. Wie wär's mit euch? Seid gegrüßt. Bei der Karteninformation oder so? Was wünscht, das können wir so nicht. Bis zum nächsten Mal. Wie geht's Byzanz? Bist du immer noch genau? Bin Super. unterwegs. Da unten machst du das, du machst das, du machst das, genau. Ihr könnt mich sehen? Nein, ich habe dich nicht gesehen. Also, noch einmal speichern und dann sehen wir uns in der nächsten Aufnahmesession. Schön zusammen.